Die Greenworks 24-Volt Mini-Kettensäge bietet eine beeindruckende Schnittleistung ohne störende Geräusche. Mit einer Kettengeschwindigkeit von 7,8 Metern pro Sekunde schneidet sie mühelos dicke Äste. Dank des ergonomischen und gummierten Griffs ist die Handhabung besonders komfortabel und sicher. Die kompakte Bauweise ermöglicht es, auch an schwer zugänglichen Stellen effizient zu arbeiten. Die leichte Bauweise von nur 1,25 Kilogramm reduziert die Ermüdung bei längeren Arbeiten. Das umfassende Paket enthält alles Nötige, um sofort mit der Arbeit zu beginnen.